Ja, ich möchte auch alle begrüßen, die jetzt auf digitalen Wege den Gottesdienst anschauen. Schön, dass ihr hereingeklickt habt. Kennt ihr diesen Satz? Mama, Papa, wie lange denn noch? Wann sind wir endlich da? Vielleicht erinnert ihr euch an diesen Satz, den ihr selbst mal gestellt habt, weil die Fahrt so ellenlang war. Oder an eure Kinder, an die Enkel. Ja, da war es vielleicht eher anstrengend, weil die Kinder das nach 10 Minuten schon gefragt haben und es lagen noch 3 Stunden Autofahrt vor euch. Und vielleicht habt ihr auch geantwortet, nur eine kleine Weile noch. Das ist das Predigtthema von heute von Michael. Natürlich wird es da nicht um Autofahrt mit Kindern gehen, sondern lassen wir uns überraschen und Michael selbst zu Wort kommen. Ja, guten Morgen euch allen. Nur noch eine kleine Weile. Die Nicole hat schon recht. Also wir sind mit unseren Kindern vor Jahren von Suhl Goldlauter zu meiner Schwester gefahren. Das waren so ungefähr 300 Kilometer. Ja, so 3 Stunden Fahrt. Und ja, nach 50 Kilometern, gefühlten 50 Kilometern kam schon die Frage, wie lange denn noch? Wie lange denn noch? Und wenn wir dann in der Nähe von Gera waren, den Berg runtergefahren sind und dann waren von dem Heizkraftwerk diese Türme zu sehen und das rote Licht dran, dann hat unsere Miriam gesagt, jetzt sind wir bald da. Obwohl es ja noch fast eine Stunde, 3/4 Stunde zu fahren war. Und wie gesagt, auch wenn wir in den Urlaub fahren, das kennt ihr bestimmt alle auch von euren Kindern oder Enkeln, wie weit ist es denn noch? Und die Antwort lautet, vielleicht nur noch eine kleine Weile. Wir haben schon über die Hälfte. Aber eine kleine Weile kann endlos erscheinen. Erst im Nachhinein, wenn wir zurückblicken, dann können wir sagen, naja, es war eine kurze Zeit, es war eine kleine Weile. Und es gibt ja auch Situationen in unserem Leben, wo wir sagen, ja, wann habe ich die Berufsausbildung beendet? Nur noch eine kleine Weile. Oder wann werde ich endlich 18? Wann ist Jugendsegnung? Nur noch eine kleine Weile. Und das gilt auch für ein Wiedersehen mit Freunden, oder Verwandten, wenn wir uns darauf freuen, uns wiederzusehen. Und bei der Trennung, wann kommst du denn mal wieder? Und damit befinden wir uns in bester Gesellschaft mit den Jüngern Jesu und ihrer Situation in der Zeit, als Jesus nach Ostern wieder erschienen ist. Aber dann eben endgültig Abschied nimmt und ihnen ankündigt, dass sie ihn wiedersehen werden. Jesus bereitet seine Jünger auf den Abschied vor. Sie sitzen zusammen, sie essen miteinander und er gibt ihnen Worte für die Zukunft mit auf den Weg. Er spricht von dem, was sein wird, wie es für sie, für die Jünger sein wird. Jesus spricht vom Weggehen und vom Wiederkommen, vom Abschied und vom Wiedersehen. Sie werden ihn erst nicht mehr sehen und dann werden sie ihn sehen. Wann wird das sein? Wie weit ist es noch? Wie lange soll das Ganze dauern? Auch hier brennt den Jüngern die Frage unter den Nägeln, wie weit? Wie lange ist es denn noch? Und sie trauen sich das gar nicht laut auszusprechen. Jesus aber unterbricht seine Abschiedsrede an die Jünger, unterbricht sich selbst und stellt selbst die Frage, die die Jünger noch gar nicht gestellt haben. Aber hören wir auf den Predigtext aus Johannes 16, die Verse 16 bis 23a.
Noch eine kleine Weile, dann werdet ihr mich nicht mehr sehen, und abermals eine kleine Weile, dann werdet ihr mich sehen. Da sprachen einige seiner Jünger untereinander: Was bedeutet das, was er zu uns sagt? Noch eine kleine Weile, dann werdet ihr mich nicht sehen. Und abermals eine kleine Weile, dann werdet ihr mich sehen. Und ich gehe zum Vater. Da sprachen sie: Was bedeutet das, was er sagt? Noch eine kleine Weile. Wir wissen nicht, was er redet. Dann merkte Jesus, dass sie ihn fragen wollten, und sprach zu ihnen: Danach fragt ihr euch untereinander, dass ich gesagt habe, noch eine kleine Weile, dann werdet ihr mich nicht sehen, und abermals eine kleine Weile, dann werdet ihr mich sehen. Wahrlich, wahrlich, ich sage euch, ihr werdet weinen und klagen, aber die Welt wird sich freuen. Ihr werdet traurig sein. Doch eure Traurigkeit soll in Freude verwandelt werden. Eine Frau, wenn sie gebührt, so hat sie Schmerzen, denn ihre Stunde ist gekommen. Wenn sie aber das Kind geboren hat, denkt sie nicht mehr an die Angst und der Freude willen, dass ein Mensch zur Welt gekommen ist. Und auch ihr habt nun Traurigkeit. Aber ich will euch wiedersehen, und euer Herz soll sich freuen, und eure Freude soll niemand von euch nehmen. An dem Tag werdet ihr mich nichts fragen. Ihr merkt schon, hier ist das ein bisschen schwieriger als bei der Frage mit den Kindern, mit dem Weg auf den Urlaub. Hier geht es ums Ganze. Wann wird das sein? Das Wiedersehen, die große Freude, eine kleine Weile? Wie ist das denn jetzt mit der kleinen Weile? Wie ist das, wenn du die ganze Woche unterwegs bist? Deine Familie allein zu Hause zurücklassen musst? Ist schon nicht so einfach. Ein letzter Kuss, bis bald. Wir sehen uns bald wieder. Eine kleine Weile. Fragt mal den Christoph, der kann euch dazu mehr erzählen. Nein, so einfach ist das nicht. Nicht für die Jünger, die direkt bei Jesus sind, und auch nicht für uns. Jesus Christus ist gestorben am Kreuz, er ist auferstanden, er ist erhöht worden. Und dann ist er den Jüngern noch einmal erschienen, und nun kommt der endgültige Abschied von ihm. Und er sagt zum Abschied: Leise Servus. Nein, das sagt er nicht. Eine kleine Weile, dann werden wir uns wiedersehen. Und dann wird die Freude, diese endzeitliche Freude sein, eine Freude ohne Ende. Eine Freude, die alles übersteigt, was wir uns vorstellen können. Jubilate eben. Das alles, was damals kaum zu verstehen und auch heute schwer zu verstehen ist. Deswegen müssen wir uns diese Dinge immer wieder neu ins Gedächtnis rufen. Deswegen tun wir das auch immer und immer wieder neu in immer gleichen Rhythmus und wie immer wieder in der gleichen Art und Weise. Im Advent warten wir auf das Kommen Jesu. Eine kleine Weile später ist Weihnachten. Jesus kommt in die Welt. Dann eine kleine Weile bis zur Passionszeit. Der Karfreitag kommt. Dann vergeht eine ganz kleine Weile bis Ostern. Und dann kommt wieder eine kleine Weile bis Himmelfahrt. Und schließlich dann eine kurze Weile bis Pfingsten. Und dann wieder eine lange Weile bis zum Advent. Noch eine kleine Weile, dann werdet ihr mich nicht sehen, und abermals eine kleine Weile, dann werdet ihr mich sehen. Eine kleine Weile werdet ihr weinen und klagen, und ihr werdet traurig sein. Diese kleine Weile, Trauer und Schmerz, zieht sich doch endlos lang. Die Trauer der Jünger damals,
diese Worte zum ersten Mal hören, ist unermesslich. Aber von uns ist sie eigentlich weit weg. Trotzdem können wir das irgendwie nachempfinden. Ja, wir empfinden es jedes Jahr aufs Neue zwischen Karfreitag und Ostern. Auch wenn viele das heute in unserer Zeit nicht mehr verstehen. Sie verstehen nicht, was es mit Karfreitag auf sich hat. Sie kennen das gar nicht und fragen, warum die Kita Karfreitag nicht offen hat. Oder manche möchten gern große öffentliche Events am Karfreitag. Aber einige empfinden Schmerz ganz deutlich. Sie wissen, wie das mit der Trauer ist. Sie haben tiefe Trauer selbst schon erlebt. Und manche sagen, du wirst schon sehen, eine kleine Weile, dann wird es schon besser werden. Die Zeit heilt alle Wunden. Aber die kleine Weile dauert oft Jahre. Eine gefühlte Ewigkeit. Eine Frau erzählt, mein Mann ist schon 10 Jahre tot, aber es ist nie besser geworden. Der Schmerz bleibt. Und da sagt Jesus, es dauert nur eine kleine Weile. Ja, wie lange denn? Wie lange wird es dauern, bis der Schmerz weniger wird? Wie lange wird es dauern, bis wir dich, Jesus, wiedersehen? So, wie du versprochen hast. Wie lange noch, bis wir am Ziel sind? Jesus, der selbst in den Tod und die Auferstehung vorangegangen ist, der hört diese Frage, ohne dass wir sie vielleicht aussprechen. Er hört ganz genau, er weiß ganz genau, was in uns vorgeht, was uns bewegt. Und er antwortet überraschend auf die Verwirrung, die Ratlosigkeit, die Ungeduld. Er antwortet mit einem Vergleich, den man so gar nicht unbedingt erwarten würde. Er antwortet eben nicht mit dem Vergleich von Leben und Tod. Er antwortet mit einem Bild, wie es ist für eine Frau, wenn sie ein Kind gebärt. Einmal geht es um die Intensität des Schmerzes und es geht darum, dass bei der Geburt wirklich klar ist, was das für Schmerzen sind. Die Schmerzen dauern nur eine Weile, manchmal gefühlt auch echt schrecklich lange und keine kleine Weile. Aber im Nachhinein, bei jeder Geburt, die unbeschadet überstanden ist, da kommt eben auch nach diesem Aushalten diese Freude. Diese Freude. Im Nachhinein ist das Wichtigste, da ist alles ganz anders, da überwiegt die Freude. Die Freude, der Schmerz verwandelt sich in Freude. Sage ich das als Mann, ihr Frauen, die ihr Kinder bekommen habt, werden das besser wissen. Und die Freude ist das, was bleibt. Die Freude ist das, was bleibt. Und Jesus sagt damit, so wie jede Geburt etwas ist, das in die Zukunft weist, so wie mit jeder Geburt neues Leben geschenkt wird, so ist es auch mit meinem Abschied und mit dem Wiedersehen in der Zukunft. Die Zeit des Abschieds, in der wir uns nicht sehen, die wird im Nachhinein eine kleine Weile gewesen sein, die es halt auszuhalten gilt und die vorübergegangen sein wird, die überstanden ist. Aber dann
wird die Zeit des Schmerzes, des Wartens, wie auch jetzt in so einer Krise, das wird in reine Freude verwandelt sein. Wir werden uns echt freuen, so wie wir es uns gar nicht vorstellen können. Jesus sagt aber auch ganz unmissverständlich, wer nicht von Neuem geboren wird, der kann nicht hineingehen ins Reich Gottes. Aha, das heißt keine Freude, kein Jubel, nur Schmerz. Aber dann, wenn du Jesus Christus angenommen hast, dann verwandelt sich deine Traurigkeit in echte Freude. An Ostern feiern wir das. Und heute ist Jubilate. Jauchzet Gott, alle Lande, jauchzet Gott. Karfreitag ist alles dunkel. Jesus ist tot, richtig tot. Und dann die Osterbotschaft. Nur eine kleine Weile. 3 Tage war Jesus da im Dunkeln bis zum Licht an Ostern. In unseren Zeitmaßstäben gerechnet ist aus der kleinen Weile über die Jahrhunderte eine große Weile geworden. Ostern geht weiter bis Himmelfahrt, bis Pfingsten damals und 2000 Jahre bis heute. Und wer weiß, wie lange noch in Zukunft. Aber das Ziel ist klar. Und es wird unermessliche Freude sein. Unermesslich wird sie sein, die Weile in seiner Herrlichkeit, an der wir teilhaben dürfen. Und dahin sind wir unterwegs. Wie weit ist es denn noch? Fragt meine Kinder. Seht ihr die Fernheizungsschornsteine von Gera? Okay, es ist nicht mehr weit. Ihr Lieben, manche sagen es fast geschafft. Es ist 1 Minute vor 12. Ja, wir wissen es nicht ganz genau, aber das Entscheidende ist schon passiert. Und das Ziel haben wir durch Jesus Christus klar vor Augen. Wichtig ist, dass uns unterwegs der Treibstoff nicht ausgeht, der Heilige Geist nicht ausgeht. Dass uns andere Geister wie der Heilige Geist gefangen nehmen. Dass du zum Beispiel Benzin statt Diesel tankst. Der Heilige Geist, den brauchen wir, der uns tröstet in diesen Tagen und der uns hält, dass wir in der Spur bleiben, auf der langen Reise zum Ziel. Eines ist klar, wenn wir dann dort sind, dann wird wie bei einer Geburt unser Blick gewandelt werden. Eine kleine Weile noch. Dann werden wir das neue Leben genießen bei Jesus Christus. Wir werden ihn wiedersehen und wir werden ihn sehen und unser Herz wird sich freuen. Und diese Freude, das steht auch im Wort Gottes, die wird uns niemand nehmen. Und sie wird vollkommen sein. Amen. Lasst uns doch gemeinsam aufstehen zum Segen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir seinen Frieden. Amen. Verlegt dieser Platz.